Radwechsel, Lüftung reparieren, Zündkerzen wechseln, Antenne ausbauen, Wartungsarbeiten. Die millionenfach bewährte Autoreparaturbuchreihe So wird's gemacht zeigt, wie es geht. Hier finden Sie die passenden Reparaturanleitungen für Ihren VW Polo. Die über 150 Bände der So wird's gemacht Buchreihe des Schrauberpapstes Rüdiger Etzold bieten Reparaturanleitungen für über 700 Automodelle. Von Audi, BMW, Citroën, Fiat, Ford, Mercedes, Opel, Peugeot, Renault, Skoda, Toyota, VW und vielen mehr. So wird's gemacht.